Lovine zum göttlichen Jesuskind, 8. Tag Zu Ehren der Wunde der rechten Hand Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, Deine so sehr geliebten Braut. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, Deine so sehr geliebten Braut. Neben dem Kreuz auf Deiner Brust und liebendes Jesuskind sehe ich auch ein kleines goldenes Herz. Es ist das Bildnis Deines göttlichen Herzens, das voll unendliche Liebe ist. Denn Du bist der wahre Freund, der sich selbstlos schenkt, ja, der sein Leben hingibt für jene, die er liebt. Erfülle mich immer, O Jesus, mit der Glut Deiner Liebe und lehre mich, Deiner Liebe würdig zu sein. Vater unser, der Du bist im Himmel, geheiligt werde Dein Name, zu uns komme Dein Reich, Dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist Du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit Dir. Du bist gewenedeit unter den Weibern und gewenedeitest die Frucht Deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns, arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, Deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Um Deiner göttlichen Kindheit willen, O Jesus, gewähre mir die Gnade, um die ich Dich bitte. Wenn sie in Deinem göttlichen Willen für mich liegt und zu meinem Heiler ist. Schau nicht auf meine Unwürdigkeit, sondern auf meinen Glauben und auf Deine unendliche Barmherzigkeit. Jesus, Gnadenkönig mein, lass mein Anliegen Dir anempfohlen sein. Göttliches Kind, ich grüße Dich, Du aber segne mich. Amen. Ich grüße Dich, mein Jesulein, und will auch ganz Dein eigen sein. Amen. Jesu Kindlein, komm zu mir, mach ein frommes Kind aus mir. Jesus, Du König der Liebe, Erhöre unsere Bitten um der Verdienst Deiner heiligen Kindheit. O Jesus, Du König der Liebe, Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Philam. O Jesus, du König der Liebe Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Philam. O Jesus, du König der Liebe Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Philam. O Jesus, du König der Liebe Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. O Jesus, du König der Liebe. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. O Jesus, du König der Liebe. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. O Jesus, du König der Liebe. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Philan. O Jesus, du König der Liebe. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Philan. O Jesus, du König der Liebe. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Philan. Jesus, Gnadenkönig mein, lass mein Anliegen dir anempfohlen sein. Göttliches Kind, ich grüße dich, du aber segne mich. Amen. Ich grüße dich, mein Jesulein, und will auch ganz dein eigen sein. Amen. Jesu Kindlein, komm zu mir, mach ein frommes Kind aus mir. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. Jesus, Gnadenkönig mein, lass mein Anliegen dir anempfohlen sein. Göttliches Kind, ich grüße dich, du aber segne mich. Amen. Ich grüße dich, mein Jesulein, und will auch ganz dein eigen sein. Amen. Jesu Kindlein, komm zu mir, mach ein frommes Kind aus mir. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. Jesus, Gnadenkönig mein, lass mein Anliegen dir anempfohlen sein. Göttliches Kind, ich grüße dich, du aber segne mich. Amen. Ich grüße dich, mein Jesulein, und will auch ganz dein Eigen sein. Amen. Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. Jesus, Gnadenkönig mein, lass mein Anliegen dir anempfohlen sein. Göttliches Kind, ich grüße dich, du aber segne mich. Amen. Ich grüße dich, mein Jesulein, und will auch ganz dein eigen sein. Amen. Jesu Kindlein, komm zu mir, mach ein frommes Kind aus mir. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. Littenei zum göttlichen Jesuskind, Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott Vater vom Himmel, erbarme dich unser. Gott Sohn, Erlöser der Welt, erbarme dich unser. Gott Heiliger Geist, erbarme dich unser. Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott. Erbarme dich unser. Jesus, du wahrer Gott und Abglanz des Vaters. Erbarme dich unser. Jesus, du schönstes und liebenswürdigstes aller Menschenkinder. Erbarme dich unser. Jesus, du freundlicher Stern der Heidenwelt und der Heidenkönige. Erbarme dich unser. Erbarme dich unser. Jesus, du makelloses Opferlamm für unsere Sünden. Erbarme dich unser. Jesus, du lieblicher und mächtiger Lehrmeister aller Tugenden. Erbarme dich unser. Jesus, du Liebe und Freude aller frommen Herzen. Erbarme dich unser. Wir armen Sünder. Wir bitten dich, erhöre uns. Durch deine erbarmende Liebe, welche dich für uns Menschen zum Kinde gemacht hat. Wir bitten dich, erhöre uns. Durch deine Armut und Verlassenheit und deine kindlichen Tränen. Wir bitten dich, erhöre uns. Durch die ersten Lichtentbrannten, Liebeentbrannten, Seufzer und Bitten deines kindlichen Herzens. Wir bitten dich, erhöre uns. Durch deine Liebe zu Gott und deiner jungfräulichen Mutter. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du alle Herzen der Menschen zu deiner Liebe anziehen wollest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du uns zu Aposteln und Herolden deiner Liebe machen wollest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du der armen Welt den Frieden und deiner Kirche den Sieg verleihen wollest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du alle unschuldigen Kinder vor Verführung zur Sünde bewahren wollest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass wir in deinem Dienste, dass wir uns in deinem Dienste auszeichnen und dir Träubes in den Tod bleiben. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du dich über alle Mitglieder deiner Vereinigung erbarmen wollest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du dein Erbarmen wunderwirken lassen wollest über alle unsere vielfältigen Anliegen. Dass du sie deinem Willen entsprechen. Wir bitten dich, erhöre uns. Lamm Gottes, du nimmst denn weg die Sünden der Welt. Verschone uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst denn weg die Sünden der Welt. Erhöre uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst denn weg die Sünden der Welt. Erhöre uns, o Herr. Lasset uns beten. Jesus, du Sohn des lebendigen Gottes und der Jungfrau Maria, der du aus Liebe zu uns alle Schwächen und Niedrigkeiten der menschlichen Natur annehmen wollest, sieh mit kindlichem Herzen, verehren wir alle Geheimnisse deiner heiligen Kindheit. Gib uns auch die Gnade, dass wir uns hiniedern der kostbaren Früchte und Verdienste deiner heiligen Kindheit erfreuen. Gib uns Reinheit, Demut, Geduld, kindlichen Sinn, über alles aber eine unbesiegbare Liebe Gottes und lass uns dereinst dort oben mit allen deinen Treuen dienen, mit dir leben und regieren von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinderliebe und zu allen deinen Segen.